Guten Tag zusammen. Willkommen zurück bei Dankecast Deutsch. Ich bin Henry. Und ich bin Emilia. Schön, dass ihr wieder dabei seid. Heute sprechen wir über ein sehr wichtiges Thema. Es geht um Schlaf und unsere Schlafroutinen. Genau. Jeder von uns schläft jeden Tag, aber jeder macht es anders. Manche Leute gehen früh ins Bett, andere bleiben lange wach. Und ihr da draußen? Seid ihr Frühschläfer oder Nachteulen? Schreibt es uns in die Kommentare. Das ist eine gute Frage. Also Henry, erzähl mal, wann gehst du normalerweise ins Bett? Ich versuche immer um 10 Uhr abends ins Bett zu gehen, aber das klappt nicht immer. Manchmal ist es 10:30 oder sogar später. 10 Uhr? Das ist ziemlich früh. Ich gehe meistens erst um 11 oder 11:30 ins Bett. Wirklich? Aber dann musst du doch sehr müde sein am nächsten Morgen, oder? Nein, eigentlich nicht. Ich bin einfach kein Morgenmensch. Ich schlafe gerne lange. Am Wochenende schlafe ich bis 9 oder 10 Uhr. Wow, ich wache immer um 6 Uhr auf, auch am Wochenende. Mein Körper ist daran gewöhnt. 6 Uhr morgens am Wochenende? Das könnte ich nie. Aber lass uns über deine Abendroutine sprechen. Was machst du, bevor du schlafen gehst? Also, ich habe eine feste Routine. Zuerst esse ich mein Abendessen um 6:30, dann räume ich die Küche auf und wasche das Geschirr. Das ist sehr organisiert. Ich esse manchmal erst um 8 Uhr zu Abend. Nach dem Abendessen schaue ich ein bisschen fern oder lese ein Buch, aber nur eine Stunde, nicht mehr. Um 9 Uhr gehe ich ins Badezimmer. Und was machst du da? Ich putze meine Zähne, wasche mein Gesicht und manchmal dusche ich auch. Eine warme Dusche am Abend hilft mir beim Entspannen. Das klingt gut. Ich dusche lieber morgens. Das weckt mich auf. Aber abends mache ich auch meine Hautpflege. Ich benutze verschiedene Cremes und Serien. Oh, das mache ich nicht. Nur Gesicht waschen und fertig. Dann gehe ich in mein Schlafzimmer und mache mich bettfertig. Bettfertig? Was bedeutet das genau für dich? Ich ziehe weiter meinen Pyjama an. Im Winter trage ich einen warmen Pyjama mit langen Ärmeln. Im Sommer nur eine kurze Hose und ein T-Shirt. Ich trage immer ein Nachthemd. Das ist bequemer für mich. Und ich mag weiche, leichte Stoffe wie Baumwolle. Ja, Baumwolle ist gut. Mein Pyjama ist auch aus Baumwolle. Dann stelle ich meinen Wecker für den nächsten Morgen. Benutzt du einen normalen Wecker oder dein Handy? Ich benutze mein Handy, aber ich lege es weit weg von meinem Bett, auf den Schreibtisch. So muss ich aufstehen, um den Wecker auszuschalten. Das ist schlau. Ich lege mein Handy auf den Nachttisch neben meinem Bett. Aber das ist vielleicht nicht so gut. Nein, Experten sagen, das Handy sollte nicht neben dem Bett liegen. Das blaue Licht vom Bildschirm macht uns wach und stört den Schlaf. Du hast recht, ich sollte das ändern, aber es ist so praktisch, das Handy direkt neben mir zu haben. Ich verstehe das. Aber seitdem ich mein Handy weglege, schlafe ich besser. Und noch eine Frage an euch, liebe Zuschauer. Benutzt ihr euer Handy kurz vor dem Schlafen oder habt ihr eine handyfreie Zeit am Abend? Gute Frage. Ich gebe zu, ich schaue oft noch auf mein Handy, wenn ich schon im Bett liege. Ich scrolle durch soziale Medien oder schaue Videos. Das ist nicht ideal. Ich versuche, das Handy eine Stunde vor dem Schlafen nicht mehr zu benutzen. Eine ganze Stunde, das ist schwer. Was machst du denn stattdessen? Ich lese ein Buch. Echte Bücher, nicht auf dem Handy oder Tablet. Ich liebe es, vor dem Schlafen zu lesen. Was für Bücher liest du? Meistens Romane oder Krimis. Aber nichts zu Spannendes, sonst kann ich nicht einschlafen. Manchmal lese ich auch Sachbücher über Geschichte oder Natur. Ich lese auch gerne, aber nicht jeden Abend. Manchmal höre ich lieber Musik oder Podcasts. Welche Art von Musik hörst du? Ruhige Musik. Klassische Musik oder Jazz oder manchmal auch Naturgeräusche wie Regen oder Meeresrauschen. Naturgeräusche sind sehr entspannend. Manche Leute benutzen auch spezielle Apps mit Schlafgeräuschen. Stimmt, es gibt Apps mit weißem Rauschen oder Klängen vom Wald. Das hilft vielen Menschen beim Einschlafen. Genau. Also, zurück zu meiner Routine. Nachdem ich gelesen habe, mache ich das Licht aus. Aber nicht sofort alle Lichter. Was meinst du damit? Zuerst mache ich die große Lampe aus. Dann habe ich nur noch eine kleine Nachttischlampe an. Die ist nicht so hell und gibt ein warmes gelbes Licht. Ah, ich verstehe. Das hilft dem Körper zu verstehen, dass es Zeit zum Schlafen ist. Exakt. Helles Licht sagt unserem Gehirn, dass es Tag ist. Dimmes Licht sagt, dass es Nacht ist und Zeit zum Schlafen. Das macht Sinn. Ich habe auch eine kleine Lampe neben meinem Bett, aber manchmal schlafe ich mit komplett ausgeschaltetem Licht, manchmal
lasse ich ein kleines Nachtlicht an. Ein Nachtlicht? Warum? Ich mag es nicht, wenn es komplett dunkel ist. Ein kleines Licht gibt mir ein sicheres Gefühl und wenn ich nachts aufwache, kann ich etwas sehen. Ah, verstehe. Jeder hat seine Vorlieben. Ich schlafe am besten in kompletter Dunkelheit. Ich habe sogar Verdunklungsvorhänge an meinem Fenster. Verdunklungsvorhänge, die sind gut, besonders im Sommer, wenn es früh hell wird. Ja, genau. Im Sommer ist es schon um 5 Uhr morgens hell. Ohne Vorhänge würde ich zu früh aufwachen. Ich habe normale Vorhänge, aber ich benutze manchmal eine Schlafmaske. Eine Schlafmaske? Trägst du die ganze Nacht? Ja, meistens. Am Anfang war es etwas unangenehm, aber jetzt bin ich daran gewöhnt. Es hilft mir wirklich gut zu schlafen. Interessant. Ich könnte das nicht. Ich würde mich zu eingeschränkt fühlen. Aber jeder ist anders. Absolut. Und die Temperatur im Schlafzimmer, magst du es warm oder kühl? Ich mag es kühl. Im Sommer stelle ich einen Ventilator an. Im Winter öffne ich das Fenster ein bisschen, auch wenn es kalt ist draußen. Ein offenes Fenster im Winter? Brrr, das ist mir zu kalt. Aber frische Luft ist wichtig. Der Raum sollte nicht zu warm sein. Die ideale Schlaftemperatur ist ungefähr 18 Grad. 18 Grad? Das ist mir zu kalt. Ich mag es lieber bei 22 Grad. 22? Das ist viel zu warm zum Schlafen. Aber gut, jeder Körper ist anders. Genau, und deshalb habe ich im Winter eine dicke Decke. Im Sommer eine dünne Decke. Ich auch. Ich liebe meine Bettdecke. Sie ist aus Daunen und sehr weich und warm. Daunen sind schön, aber ich bin allergisch gegen Federn. Meine Decke ist aus synthetischen Fasern. Oh, das wusste ich nicht. Allergien sind nicht schön. Bist du auch gegen Hausstaubmilben allergisch? Ein bisschen, ja. Deshalb wasche ich meine Bettwäsche sehr oft. Jede Woche. Jede Woche? Ich wasche meine Bettwäsche alle 2 Wochen. Für mich ist jede Woche besser. Ich mag das Gefühl von frischer, sauberer Bettwäsche. Das stimmt. Frische Bettwäsche ist wunderbar, besonders der Geruch von frisch gewaschener Wäsche. Absolut. Und was ist mit Kissen? Wie viele Kissen hast du? Ich habe 2 Kissen. Eins ist fester, eins ist weicher. Ich wechsle manchmal zwischen ihnen. Ich habe 4 Kissen, 2 zum Schlafen und 2 als Dekoration. 4 Kissen? Das sind viele. Wo legst du sie alle hin? Die Dekokissen liegen tagsüber auf dem Bett. Abends lege ich sie auf einen Stuhl, dann habe ich genug Platz zum Schlafen. Ah, verstehe. Ich mag es einfach. Nur 2 Kissen, eine Decke, fertig. Jeder hat seinen eigenen Stil. Und jetzt eine Frage an unsere Zuschauer. Wie viele Kissen habt ihr? 1, 2, 3 oder sogar mehr? Wir sind neugierig. Gute Frage. Okay, lass uns weiter über den Schlaf sprechen. Was machst du, wenn du nicht einschlafen kannst? Oh, das passiert mir manchmal. Wenn ich nicht einschlafen kann, werde ich nervös und denke zu viel nach. Ja, das kenne ich. Das macht alles nur schlimmer. Was hilft dir dann? Ich versuche ruhig zu bleiben. Ich atme tief ein und aus, langsam und gleichmäßig. Atemübungen sind gut. Ich mache das auch manchmal. Man nennt das auch Meditation oder Achtsamkeit. Genau, ich zähle beim Atmen. 4 Sekunden einatmen, 4 Sekunden halten, 4 Sekunden ausatmen. Das ist eine gute Technik. Ich mache etwas Ähnliches oder ich stelle mir einen ruhigen Ort vor, wie einen Strand oder einen Wald. Visualisierung, das hilft auch. Ich stelle mir manchmal vor, wie ich auf einer Wiese liege und die Wolken beobachte. Schönes Bild. Wenn das nicht hilft, stehe ich manchmal auf. Du stehst auf, warum? Wenn ich nach 30 Minuten immer noch nicht schlafe, ist es besser aufzustehen. Sonst verbindet das Gehirn das Bett mit Wachsein statt mit Schlafen. Das ergibt Sinn. Was machst du dann? Ich gehe ins Wohnzimmer und lese ein bisschen oder ich trinke einen Kräutertee. Kamillentee ist gut zum Entspannen. Kamillentee ist toll. Ich trinke auch manchmal Tee am Abend, aber keinen schwarzen Tee oder grünen Tee, die haben Koffein. Richtig, Koffein hält uns wach. Kräutertees sind besser. Kamille, Pfefferminze, Lavendel. Lavendel. Der Duft von Lavendel ist sehr beruhigend. Ich habe ein Lavendelspray für mein Kissen. Ein Spray? Wie funktioniert das? Ich sprühe ein bisschen auf mein Kissen oder meine Bettwäsche. Der Duft hilft mir beim Entspannen und Einschlafen. Das klingt interessant. Vielleicht sollte ich das auch probieren. Ich mag natürliche Düfte. Du solltest es versuchen. Ätherische Öle sind auch gut. Lavendel, Bergamotte, Sandelholz. Sandelholz kenne ich nicht. Wie riecht das? Warm und holzig. Sehr entspannend. Man kann ein paar Tropfen auf ein Taschentuch geben und neben das Bett legen. Interessant. Ich lerne heute viel. Okay, sprechen wir über Träume. Träumst du viel?
Ja, ich träume fast jede Nacht. Manchmal erinnere ich mich an meine Träume, manchmal nicht. Ich auch. Manche Träume sind sehr lebhaft und real, andere vergesse ich sofort nach dem Aufwachen. Genau. Manchmal wache ich auf und denke, wow, was war das für ein verrückter Traum? Aber nach 5 Minuten ist er weg. Das ist frustrierend. Deshalb schreiben manche Leute ihre Träume auf. Sie haben ein Traumtagebuch. Ein Traumtagebuch? Das ist eine gute Idee. Hast du eins? Nein, aber ich habe davon gehört. Man schreibt direkt nach dem Aufwachen auf, woran man sich erinnert. Das sollte ich machen. Manche meiner Träume sind wirklich interessant. Letzte Woche habe ich geträumt, dass ich fliegen kann. Fliegen. Das ist ein häufiger Traum. Ich träume manchmal, dass ich zu spät komme oder etwas Wichtiges vergessen habe. Oh ja, Stressträume, die habe ich auch, besonders vor wichtigen Terminen oder Prüfungen. Das ist normal. Unser Unterbewusstsein verarbeitet im Schlaf unsere Sorgen und Ängste. Stimmt, Schlaf ist wichtig für unsere mentale Gesundheit. Wenn wir nicht genug schlafen, sind wir gestresst und müde. Absolut. Erwachsene sollten 7 bis 9 Stunden pro Nacht schlafen. 7 bis 9 Stunden. Ich schlafe meistens 8 Stunden. Von 11 Uhr abends bis 7 Uhr morgens. Das ist perfekt. Ich schlafe auch ungefähr 8 Stunden. Von 10 Uhr abends bis 6 Uhr morgens. Und unsere Zuschauer da draußen, wie viele Stunden schlaft ihr pro Nacht? Bekommt ihr genug Schlaf oder seid ihr immer müde? Teilt eure Erfahrungen mit uns. Gute Frage. Schlafmangel ist ein großes Problem in unserer modernen Gesellschaft. Ja, viele Menschen schlafen zu wenig. Sie arbeiten lange, haben Stress, schauen zu viel auf Bildschirme. Genau. Und dann trinken sie viel Kaffee, um wach zu bleiben. Aber das macht alles nur schlimmer. Wie viel Kaffee trinkst du pro Tag? Ich trinke nur eine Tasse am Morgen. Nach 12 Uhr mittags trinke ich keinen Kaffee mehr, Warum nicht? weil Koffein lange im Körper bleibt. Wenn ich nachmittags Kaffee trinke, kann ich abends nicht gut schlafen. Das ist klug. Ich trinke manchmal 2 Tassen, aber auch nur am Vormittag. Nachmittags trinke ich Wasser oder Tee. Wasser ist wichtig, aber nicht zu viel direkt vor dem Schlafen, Warum nicht? weil man dann nachts aufwachen muss, um auf die Toilette zu gehen. Das stört den Schlaf. Oh, stimmt, das passiert mir manchmal. Ich wache um 3 Uhr morgens auf und muss aufs Klo. Deshalb trinke ich nach 8 Uhr abends nur noch sehr wenig. Vielleicht ein kleines Glas Wasser, nicht mehr. Guter Tipp, ich werde das auch versuchen. Und was ist mit Alkohol? Manche Leute trinken abends Wein, um besser zu schlafen. Das ist keine gute Idee. Alkohol macht uns zwar müde, aber er stört die Schlafqualität. Was meinst du mit Schlafqualität? Wir haben verschiedene Schlafphasen. Leichter Schlaf, Tiefschlaf, REM-Schlaf. Alkohol stört besonders den REM-Schlaf. REM-Schlaf? Was ist das? REM steht für Rapid Eye Movement. Das ist die Phase, in der wir träumen. Diese Phase ist wichtig für unser Gehirn. Ah, verstehe. Also ist es besser, auf Alkohol am Abend zu verzichten. Ja, oder nur sehr wenig zu trinken. Ein kleines Glas Wein ist okay, aber nicht eine ganze Flasche. Natürlich, alles in Maßen. Sprechen wir über das Aufwachen. Wie fühlst du dich morgens, wenn du aufwachst? Meistens fühle ich mich gut. Ich bin ausgeruht und bereit für den Tag. Aber das liegt auch daran, dass ich genug schlafe. Ich brauche morgens immer eine Weile, bis ich richtig wach bin. Besonders im Winter, wenn es draußen noch dunkel ist. Das ist im Winter schwer. Deshalb benutzen manche Leute Lichtwecker. Lichtwecker? Was ist das? Das ist ein spezieller Wecker, der langsam heller wird. Er simuliert einen Sonnenaufgang. Das Licht wird allmählich heller und weckt dich sanft. Das klingt viel besser als ein lauter Alarm. Normale Wecker sind so aggressiv. Stimmt. Der Lichtwecker ist viel angenehmer, besonders im Winter, wenn es morgens noch dunkel ist. Ich sollte mir so einen Wecker kaufen. Welchen Weckton hast du auf deinem Handy? Ich habe einen sanften Vogelgesang. Das klingt natürlich und friedlich. Vogelgesang ist schön. Ich habe einen Glockenklang. Ding, ding, ding. Nicht zu laut, aber laut genug, um mich aufzuwecken. Das ist wichtig. Der Weckton sollte nicht zu erschreckend sein, aber auch nicht zu leise. Genau. Und dann, was machst du, wenn der Wecker klingelt? Ich stehe sofort auf. Ich drücke nicht die Snooze-Taste. Wow, wirklich? Ich drücke die Snooze-Taste mindestens einmal, manchmal zweimal. Das ist nicht gut. Die Snooze-Taste macht uns nicht ausgeruhter. Im Gegenteil, wir werden noch müder. Warum? Weil wir einen neuen Schlafzyklus beginnen, den wir nicht beenden können. Wenn der Wecker nach 10 Minuten wieder klingelt, sind wir verwirrt und benebelt. Bennebelt, was bedeutet das? Das bedeutet, man fühlt sich nicht klar im Kopf. Wie in einem Nebel.
Auf Englisch sagt man auch groggy. Ah, verstehe, das kenne ich. Wenn ich zu oft die Snooze-Taste drücke, bin ich danach total durcheinander. Siehst du, deshalb ist es besser, beim ersten Wecker aufzustehen, auch wenn es schwer ist. Du hast recht, ich werde versuchen, das zu ändern, aber es ist wirklich schwer. Ich weiß, am Anfang ist es hart, aber nach ein paar Wochen wird es zur Gewohnheit. Gewohnheit ist wichtig beim Schlafen, oder? Eine feste Routine hilft dem Körper. Absolut. Wenn wir jeden Tag zur gleichen Zeit ins Bett gehen und aufstehen, lernt unser Körper diesen Rhythmus. Auch am Wochenende? Am besten ja, aber ich verstehe, dass das schwer ist. Am Wochenende möchte man ausschlafen. Genau, am Wochenende gibt es keinen Wecker. Ich schlafe, solange ich will. Das ist okay, solange du nicht bis mittags schläfst. 1 oder 2 Stunden länger sind in Ordnung. Gut zu wissen, ich schlafe am Wochenende meistens bis 9 oder 10 Uhr. Das ist nicht zu spät, oder? Nein, das ist völlig okay. Besonders wenn du unter der Woche früh aufstehen musst. Ja, an Arbeitstagen stehe ich um 7 Uhr auf. Das ist hart für mich, weil ich kein Frühaufsteher bin. Bist du abends produktiver? Viele Nachteulen sind kreativ und aktiv am Abend. Ja, genau. Abends habe ich die besten Ideen. Manchmal arbeite ich bis 11 oder 12 Uhr nachts. Das ist dein natürlicher Rhythmus. Ich bin das Gegenteil. Morgens bin ich am produktivsten. Lerchen und Eulen, hast du davon gehört? Ja, Lerchen sind Frühaufsteher, Eulen sind Nachtmenschen. Ich bin definitiv eine Lerche. Und ich bin eine Eule. Nachts bin ich am lebendigsten. Tagsüber bin ich manchmal etwas müde. Das ist genetisch bedingt. Manche Menschen sind von Natur aus Frühaufsteher, andere Nachtmenschen. Wirklich? Das kann man nicht ändern? Man kann sich anpassen, aber der natürliche Rhythmus bleibt meistens gleich. Eulen können früher aufstehen, aber es ist immer schwerer für sie. Das erklärt vieles. Ich habe immer gedacht, ich bin einfach faul. Aber es ist meine Biologie. Genau, du bist nicht faul, du bist eine Eule. Die Gesellschaft bevorzugt Lerchen, weil die meisten Jobs früh beginnen. Stimmt. Wenn ich die Wahl hätte, würde ich später anfangen zu arbeiten und später aufhören. Das wäre ideal für dich. Manche Firmen bieten flexible Arbeitszeiten an. Das ist gut. Jeder sollte nach seinem eigenen Rhythmus arbeiten können. So sind alle produktiver und glücklicher. Ich stimme zu. Okay, lass uns noch über etwas anderes sprechen. Powernaps, kennst du das? Powernaps, meinst du ein kurzes Nickerchen am Tag? Genau. Manche Leute schlafen mittags für 20 oder 30 Minuten. Machst du das? Nein, ich mache keine Powernaps. Wenn ich tagsüber schlafe, kann ich abends nicht gut einschlafen. Ich auch nicht, aber manche Menschen schwören darauf. Sie sagen, ein kurzer Schlaf am Nachmittag gibt ihnen neue Energie. Das stimmt. In manchen Kulturen ist die Siesta normal, besonders in warmen Ländern wie Spanien oder Italien. Siesta, das klingt wunderbar. Nach dem Mittagessen ein bisschen schlafen, dann weitermachen mit dem Tag. Ja, aber in Deutschland ist das nicht üblich. Wir arbeiten durch bis zum Feierabend. Schade eigentlich. Ein kleiner Schlaf könnte uns helfen, nachmittags produktiver zu sein. Vielleicht. Aber für manche Menschen funktioniert es nicht. Jeder ist anders. Absolut. Jeder muss herausfinden, was für ihn am besten funktioniert. Genau. Und das bringt uns zum Ende unseres Podcasts. Wir haben heute viel über Schlaf und Schlafroutinen gesprochen. Ja, wir haben über Bettzeiten, Abendroutinen, Träume, Wecker und vieles mehr gesprochen. Ich hoffe, ihr habt etwas Neues gelernt. Vielleicht habt ihr jetzt Ideen, wie ihr eure eigene Schlafroutine verbessern könnt. Und denkt daran, Schlaf ist wichtig. Nicht nur für den Körper, sondern auch für den Geist. Eine letzte Frage an euch. Was ist euer bester Tipp für guten Schlaf? Was hilft euch beim Einschlafen? Schreibt es in die Kommentare. Wir sind sehr gespannt auf eure Antworten. Vielleicht lernen auch wir etwas von euch. Genau. Aber bevor wir zum Ende kommen, möchte ich noch über ein paar Dinge sprechen. Was ist mit Schnarchen? Schnarchst du? Ich? Nein, ich glaube nicht. Zumindest hat mir niemand gesagt, dass ich schnarche. Und du? Ich schnarche manchmal, wenn ich auf dem Rücken schlafe. Deshalb versuche ich, auf der Seite zu schlafen. Auf der Seite? Ich schlafe auch am liebsten auf der Seite. Manchmal auch auf dem Bauch. Auf dem Bauch ist nicht so gut für den Nacken. Die Ärzte sagen, die beste Position ist auf der Seite. Wirklich? Warum? Weil es besser für die Wirbelsäule ist. Und es hilft auch beim Atmen. Schnarcher sollten definitiv auf der Seite schlafen. Interessant, ich habe nie darüber nachgedacht. Ich schlafe einfach so, wie es bequem ist. Das ist das Wichtigste, bequem sein. Deshalb ist eine gute Matratze so wichtig. Oh ja, die Matratze. Das ist ein großes Thema. Ich habe vor 2 Jahren eine neue Matratze gekauft.
Welche Art von Matratze hast du? Eine mittelfeste Matratze. Nicht zu hart, nicht zu weich. Sie ist aus Memory-Schaum. Memory-Schaum. Das ist gut. Die Matratze passt sich an den Körper an. Genau, am Anfang war es etwas gewöhnungsbedürftig, aber jetzt liebe ich sie. Und du? Welche Matratze hast du? Ich habe eine Federkernmatratze. Sie ist ziemlich fest. Ich mag harte Matratzen. Fest ist gut für den Rücken, sagen die Experten, aber nicht zu hart. Stimmt. Man sollte Matratzen testen, bevor man sie kauft. Im Geschäft Probe liegen. Das habe ich gemacht. Ich war in einem Möbelhaus und habe auf verschiedenen Matratzen gelegen. Es war etwas peinlich, aber wichtig. Warum peinlich? Das ist normal. Man kauft eine Matratze für viele Jahre. Sie muss perfekt sein. Du hast recht. Die Verkäufer haben gesagt, man sollte die Matratze alle 8 bis 10 Jahre wechseln. Alle 8 bis 10 Jahre? Meine Matratze ist schon 12 Jahre alt. Dann wird es Zeit für eine neue. Alte Matratzen können Rückenprobleme verursachen. Oh nein, wirklich? Vielleicht sollte ich bald eine neue kaufen, aber gute Matratzen sind teuer. Ja, das stimmt, aber es ist eine gute Investition. Wir verbringen ein Drittel unseres Lebens im Bett. Ein Drittel? Das ist viel. Wenn ich 100 Jahre alt werde, verbringe ich über 30 Jahre im Bett. Genau, deshalb sollte man auf die Qualität achten. Nicht nur bei der Matratze, auch beim Kissen und der Decke. Absolut. Und beim Bettgestell auch. Ein quietschendes Bett ist nervig. Oh ja, ich hatte früher ein altes Bett, das bei jeder Bewegung Geräusche gemacht hat. Quietsch, quietsch, quietsch. Das klingt furchtbar. Hast du dann ein neues Bett gekauft? Ja, vor 3 Jahren. Jetzt habe ich ein stabiles Holzbett. Es macht überhaupt keine Geräusche mehr. Gut. Geräusche in der Nacht sind störend, auch Geräusche von draußen. Wohnst du an einer lauten Straße? Nein, zum Glück nicht. Aber manchmal höre ich Autos oder Leute, die draußen sprechen. Benutzt du Ohrstöpsel? Manchmal, ja, wenn es zu laut ist. Aber ich mag es nicht so gerne, etwas in den Ohren zu haben. Ich verstehe. Ich benutze keine Ohrstöpsel. Ich brauche sie zum Glück nicht. Du hast Glück. Stille ist wichtig für guten Schlaf. Oder wenigstens konstante Geräusche, kein plötzlicher Lärm. Was meinst du mit konstanten Geräuschen? Zum Beispiel ein Ventilator. Das Geräusch ist gleichmäßig und kann störende Geräusche überdecken. Ah, wie weißes Rauschen. Genau. Weißes Rauschen kann sehr hilfreich sein. Es maskiert andere Geräusche. Manche Leute benutzen Apps mit weißem Rauschen oder Regengeräuschen. Ja, das haben wir schon erwähnt. Diese Apps sind sehr beliebt. Und was ist mit Haustieren? Schlafen bei dir Tiere im Schlafzimmer? Nein, ich habe keine Haustiere. Aber ich weiß, dass viele Menschen ihre Hunde oder Katzen im Bett schlafen lassen. Ich habe eine Katze. Sie schläft manchmal in meinem Bett, manchmal in ihrem eigenen Körbchen. Stört sie dich beim Schlafen? Manchmal, besonders wenn sie nachts aktiv wird und im Zimmer herumläuft. Aber meistens ist sie ruhig und süß. Okay, lass uns noch über Schlafstörungen sprechen. Das ist ein ernstes Thema. Ja, viele Menschen haben Probleme mit dem Schlafen. Insomnie ist die häufigste Schlafstörung. Insomnie bedeutet, man kann nicht schlafen, richtig? Genau. Menschen mit Insomnie haben Schwierigkeiten einzuschlafen oder durchzuschlafen. Sie wachen oft auf oder sehr früh am Morgen. Das klingt furchtbar. Hast du manchmal Insomnie? Manchmal, wenn ich sehr gestresst bin. Dann liege ich im Bett und denke über Probleme nach. Das kenne ich auch. Der Kopf will nicht abschalten. Die Gedanken kreisen. Genau. Man denkt über die Arbeit nach, über Geld, über Beziehungen, alles auf einmal. Was machst du dann? Ich habe verschiedene Strategien. Atemübungen haben wir schon erwähnt. Oder ich schreibe meine Gedanken auf. Aufschreiben hilft? Ja, wenn ich meine Sorgen aufschreibe, sind sie aus meinem Kopf. Ich kann sie für den Moment loslassen. Das ist eine gute Idee. Ich sollte ein Notizbuch neben meinem Bett haben. Mach das. Es muss nichts Perfektes sein. Einfach die Gedanken aufschreiben, dann loslassen. Danke für den Tipp. Gibt es andere Schlafstörungen? Ja, viele. Schlafapnoe ist eine ernste Störung. Menschen mit Schlafapnoe hören kurz auf zu atmen im Schlaf. Das klingt gefährlich. Es kann gefährlich sein, wenn es nicht behandelt wird. Die Menschen wachen viele Male pro Nacht auf, oft ohne es zu merken. Und dann sind sie tagsüber müde? Sehr müde. Chronisch müde. Sie können sich nicht konzentrieren, sind gereizt. Wie wird Schlafapnoe behandelt? Oft mit einer speziellen Maske, die nachts getragen wird. Die Maske hilft beim Atmen. Sie nennt sich CPAP-Maske. CPAP-Maske. Das klingt kompliziert, aber wenn es hilft, ist es wichtig. Absolut. Unbehandelte Schlafapnoe kann zu Herzproblemen und anderen Krankheiten führen. Das ist ernst.
Wenn jemand vermutet, dass er Schlafapnoe hat, sollte er zum Arzt gehen. Ja, unbedingt. Ein Arzt kann Tests machen und die richtige Behandlung empfehlen. Gibt es noch andere Störungen? Restless-Leg-Syndrom. Das ist, wenn die Beine nachts kribbeln oder sich unangenehm anfühlen. Man muss sie bewegen. Oh, das hatte meine Oma. Sie konnte nicht still liegen. Ihre Beine haben gezuckt. Genau. Das stört den Schlaf sehr. Es gibt Medikamente, die helfen können. Schlafstörungen sind kompliziert. Wenn jemand ernsthafte Probleme mit dem Schlafen hat, sollte er professionelle Hilfe suchen. Absolut. Ein Arzt oder ein Schlafspezialist kann helfen. Es gibt auch Schlaflabore, wo der Schlaf untersucht wird. Schlaflabore? Was passiert da? Man schläft eine Nacht dort und Geräte messen alles. Gehirnwellen, Atmung, Herzschlag, Bewegungen. Wow, das ist sehr wissenschaftlich, aber sicher hilfreich für die Diagnose. Ja, sehr hilfreich. So können Ärzte genau sehen, was das Problem ist. Interessant. Okay, zurück zu normalem Schlaf. Sprechen wir über Schlafhygiene. Schlafhygiene, das ist ein wichtiges Konzept. Es bedeutet gute Gewohnheiten für besseren Schlaf. Was gehört zur Schlafhygiene? Vieles, was wir heute besprochen haben. Regelmäßige Schlafzeiten, ein dunkles und kühles Schlafzimmer, keine Bildschirme vor dem Schlafen. Keine schweren Mahlzeiten am späten Abend? Genau. Schweres Essen belastet den Magen. Der Körper ist mit Verdauung beschäftigt statt mit Schlafen. Wann sollte man die letzte große Mahlzeit essen? Mindestens 2 bis 3 Stunden vor dem Schlafengehen. Ein kleiner Snack ist okay, aber nichts Großes. Was für Snacks sind gut? Leichte Sachen. Eine Banane, ein bisschen Joghurt, eine Handvoll Nüsse. Nichts Fettiges oder Scharfes. Scharfes Essen hält wach? Es kann Sodbrennen verursachen. Das ist unangenehm im Liegen. Oh stimmt, ich habe mal sehr scharf gegessen vor dem Schlafengehen. Das war keine gute Idee. Scharfes Essen ist besser zum Mittagessen. Abends lieber mild. Guter Rat. Und Sport? Ist Sport gut für den Schlaf? Ja, regelmäßiger Sport verbessert den Schlaf. Aber nicht direkt vor dem Schlafengehen. Sport am Morgen oder Nachmittag ist ideal. Verstanden. Wir haben heute so viel gelernt. Schlaf ist wirklich ein faszinierendes Thema. Absolut. Schlaf beeinflusst alles in unserem Leben. Unsere Gesundheit, unsere Stimmung, unsere Leistung. Wenn wir gut schlafen, geht es uns besser. Wir sind glücklicher, produktiver, gesünder. Genau. Deshalb sollten wir alle auf unseren Schlaf achten, gute Schlafhygiene praktizieren. Und eine Routine entwickeln, die für uns funktioniert. Jeder ist anders. Was für mich funktioniert, funktioniert vielleicht nicht für dich. Und das ist okay. Absolut. Das Wichtigste ist, genug zu schlafen und auf den eigenen Körper zu hören. Sehr richtig. Wenn ihr müde seid, geht ins Bett. Zwingt euch nicht, wach zu bleiben. Und wenn ihr nicht müde seid, bleibt auf. Geht nicht ins Bett, nur weil die Uhr eine bestimmte Zeit zeigt. Guter Punkt. Man sollte nur ins Bett gehen, wenn man wirklich müde ist. Sonst liegt man nur wach und wird frustriert. Genau. Okay, ich denke, wir haben alles besprochen. Das war eine lange Episode. Ja, sehr umfangreich, aber hoffentlich hilfreich für unsere Zuschauer. Vielen Dank fürs Zuhören. Wir hoffen, euch hat diese Episode gefallen. Wenn ja, gebt uns einen Daumen nach oben und abonniert unseren Kanal. So verpasst ihr keine neuen Episoden. Und teilt diesen Podcast mit euren Freunden, die Deutsch lernen. Je mehr Menschen Deutsch lernen, desto besser. Bis zum nächsten Mal. Schlaft gut und träumt schön. Tschüss und gute Nacht.